Psalm 30. Du hast mich gehört. Ein Psalm vom Präsident David, weil der Tempel eingeweiht ist. Ich will dir danken, Gott. Als es mir schlecht ging, hast du Hilfe geleistet. Wer nicht mehr lacht, das sind meine Feinde. Das Lachen der Leute, die mich ätzend behandeln, hat ein Ende. Du hast mich gesund gemacht, als ich krank war, mich aus der Hölle gezogen, dafür bin ich dankbar. Und deshalb bringe ich dieses Lied über frischem Beat, und das ist nur für dich, Gott, denn du hast es verdient. Du bist zwar manchmal sauer auf mich, für einen Augenblick, aber mein ganzes Leben lang hast du Liebe und Treue aufgetischt. Und selbst wenn ich am Abend manchmal heule, schreie ich am nächsten Morgen wieder vor Freude. Früher war ich dumm und dachte, ich werde niemals wanken. Aber du hast mich zurückgewiesen in meine Schranken. Ich betete, wo bist du, Gott, bloß, wenn ich dich brauch? Willst du mich sterben lassen, Asche zu Asche, Staub zu Staub? Ich bitte dich, hilf mir, denn alleine schaffe ich's nicht. Ich habe nämlich das Gefühl, dass ich den ganzen Mist abgekriegt. Und du hast mich gehört in all dem Trubel. Aus Weinen wurde Lachen, aus Trauer wurde Jubel. Und deshalb kann ich hier nur performen und nicht schweigen. Chef, mein Gott, in Ewigkeit will ich für dich Songs abreißen. Yeah.